So, das Ventil kenne mer abmontieren. Das wiederum werre mer wahrscheinlich im Panzer drin brauche. Kannt ich mir jetzt vorstellen. Oder? Ja. Bedienungsanleitung. Vielleicht müssen wir erst eine Bedienungsanleitung finden. Bloß wo? Da brauchen wir was Scharfes zum Schneiden. Jetzt bin ich am Überlegen, was wir noch machen müssen. Da fehlt der Engel. Da können wir zum Bahnhof. Können wir die Dinge nicht mit der Schaufel einhauen? Mit dem Helm auch nicht. Ach, da können wir wieder zum Hotel. Okay, wir brauchen nämlich noch einen Hammer. Da fehlt auch noch was. Können wir denn das aufmachen? Auch nicht. Das kennen wir schon. Die Leitung ist tot. Was können wir mit der Trillerpfeife machen? Der Schalter hat keinen Strom. Eine Leiter haben wir beim Bahnhof. Die brauchen wir für da, aber die können wir nicht holen, weil wir's noch nicht fertig gebastelt haben. Können wir eigentlich mal zwischenspeichern? Gut, vielleicht macht er das auch lorz. Kann auch sein. Also jetzt im Moment hängen wir fest, weil ich jetzt nicht ganz genau weiß, wo wir hin müssen. Wir könnten uns natürlich einen Tipp holen. Da brauchen wir einen Schlüssel. Da fehlen uns noch Tasten. Ja, es fehlen uns viel Sachen. Aber wir finden die Dinger nicht. Einfach mal ausprobieren. Kannt ja sei, dass was passiert. Einfach so auf gut Glück. Jetzt wenn ma Kenne ma denn statt den Engel die Fellflasche do hiestellen? Ah, nik. Hätt ja sei kenne. So, ich glaub mal, wir nemmen jetzt einmal en Tipp her. Der sagt do obe. Ja, und weiter? Ach, do oben. Ja, das sind die Tasten. Ich glaub, do werd ich nie drauf kommen, dass die do oben liegen. In der Orgel gibt es ein Geheimfach. Ach, das soll ma nochspielen? Ja, das kann ich doch gar nik. So weit, so gut. Um Gottes Willen, das schaff ich doch nie. War das so? Oh. Oh. Wie war das jetzt? Das hab ich gar nicht aufgepasst. Ja, nicht ganz. Wir könnten das natürlich lösen. Aber haben wir auch so gebracht, ganz gut. Und da haben wir einen Schlüssel gekriegt. Glockenschlüssel. Also der kann draußen passen. Also da herum. Und dann geht's in den Glockenturm. Eine Fledermaus, ja, hau se mit der Schaufel oba. Da ist der Hammer. So, dann haben wir da. Das ist ein Fernrohr. Ach so, da spioniert er noch um. Ein Panzerturm. 312. 312, das sollten wir uns mal merken. Müssen wir da was machen? So, jetzt können wir zum Bahnhof können wir jetzt schauen. Wegen der Leiter. Den können wir jetzt endlich mal zusammennageln. So, perfekt. Ab in die Taschen. Und dann marschieren wir wieder zum Anwesen. Nein, nicht zum Anwesen, zur Pension. Und dann gehen wir mal da auf. Es scheint, als habe Onkel Albert die Spüler reparieren wollen. Er hat schon immer geschickte Hände. Da hammer eine Zange. Dann die Stiftwalze und dann war's das schon. Okay, die kenne mer dann natürlich da einsetzen. Die Talente der Familie. Ja, das is natürlich wieder Französisch. 857. Ach so, das is die nächste Zahl. Also 857312. Das dürft der Code sei für das Ding da. Und da müssen wir jetzt wieder suchen. Eine Brille. Getippter Brief. Den Brief, wo hammer den? Das is keiner. Eine Sanduhr hammer da hinten. Fehlende Tasten. Das is auch noch. Sind das die Tasten? Aber noch nicht alle. Da is der Rest. Und dann hammer einen Brief. Dann fehlt uns noch die Dartscheibe und eine Krone. Krone. Dieser Kronleuchter, oder? Ein Kerzenleuchter. Krone. Ja, Leit, ich seh keine Krone. Also zumindest noch nicht. Da is der Engel. Den kann man bestimmt noch unten in der Krypta brauchen. Aber erst brauchen wir mal die Krone. Ach, da hammer die Krone. Also es muss nicht immer unbedingt der Gegenstand sein. Die Engelstatue, die hammer da. Wie war die Zahl nochmal? 857. Oho. Das war a Katz, die uns angegriffen hat. Geschichte der Sekte des Phönix. Wie merkwürdig.